Mein Name ist Rudi und du kannst kaum glauben, aber hinter mir findet das Indien Sommerfestival im Wochenende Platz. Mit Bands wie Kensington Chef Special, super geil. Nein, ich finde das doch nicht so geil, weil ich liebe den deutschen Schlager, schöne Frauen, Feuer, Spaß und Getränke. Wir laufen die Polonaise und ich liebe natürlich viele schöne Frauen, die mich warm halten. Sehen wir uns an diesem Wochenende in Rudis Apreskiba im Indien Sommerfestival. Prost!